Hallo YouTube, heute mal ein ganz simples Video, wie man die Sprache von Windows 7 ändert. Naja, ich mache dieses Video, weil mein Windows 7 auf Niederländisch war, glaube ich, und ich damit echt nicht klarkam und zum Verrecken nicht diese Sprache gefunden habe, wie man die ändert. Naja, jetzt habe ich es auf Deutsch und jetzt werde ich euch demonstrieren, wie ihr das macht. Ihr klickt auf den Home-Button, dann wird unter dem zweiten Strich, egal wie das angeordnet ist, unter dem zweiten Strich Systemsteuerung zu finden sein. Diese wählt ihr aus. Daraufhin öffnet sich ein Fenster. Wenn ihr jetzt auf Anzeige hier oben die an sich Kategorie auswählt, dass das jetzt so geordnet ist, ist in der rechten Spalte der dritte Eintrag, Zeitsprache und Region. Den wählt ihr aus und dann habt ihr dort die Möglichkeit, unter der zweiten Unterkategorie die erste Option auszuwählen, wo das Administratorzeichen vor ist. Anzeigesprachen installieren oder deinstallieren. Nachdem ihr die ausgewählt habt, öffnet sich ein weiteres Fenster. Ich habe gesagt, öffnet sich ein weiteres Fenster. Ah, da tut es schon. Und dort hat man dann unter dem ersten die Möglichkeit, Anzeigesprachen zu installieren. Und dann wählt ihr die erste Kategorie aus. Das wäre nämlich Windows Update starten. Dann öffnet sich halt das Windows Update. So, dann habt ihr diese Übersicht und dort klickt ihr auf diesen zweiten Link. Das heißt nämlich dann, optimale Updates und dort sind die einzelnen Sprachen zur Verfügung. Dann könnt ihr hier einfach eure Sprache halt bei mir vorzugsweise Deutsch auswählen. Das steht da halt auch immer hinter. Zwar in der jetzigen Sprache, aber ich meine, Deutsch wird man dann wohl finden. Dann wählt man die aus und klickt einfach auf OK. Nachdem man das getan hat, hat man die Möglichkeit, wenn man dieses Fenster wieder hat, auf Anzeigesprache ändern. Das wäre in der Unterkategorie, also in der Hauptkategorie 2, die zweite Unterkategorie. So, dann hat man hier der zweite Button die Möglichkeit. Ich meine, hier unten aus dem Auswahlfeld, eine der installierten Anzeigesprachen auszuwählen. Da wählt ihr natürlich eure aus. Bestätigt mit OK. Und danach ist euer Windows nach einem Auslocken und wieder Einlocken in der gewünschten Sprache. Und naja, das war es jetzt eigentlich auch schon. So ändert man die Sprache von Windows 7. In meinem Fall Ultimate. Mit Home Premium sollte das laut meiner Erinnerung auch gehen. Wenn ihr wisst, ob das mit Home Basic funktioniert, meldet euch bitte. Schreibt das in die Kommentare. Das würde mich nämlich sehr interessieren. Und an dieser Stelle mache ich dann auch schon Schluss.